Eddie, teach mir mal Sonic Lost World für die Wii U. Und ja, Sonic, zeig mal, was du kannst, okay? Enttäusch mich bitte nicht, okay? Gut. Die Chefs kann doch eh nicht machen. Wieso sind die aber wieder im Game? Die können eh nichts. Was wollt ihr da? Und schon wieder sind Chefs da. Die können nichts. Oh, fuck. Was ist das für ein dummer Gegner? Ohne Witz. Wieso kann der besiegen? Kill ihn doch. Wieso? Hä? Es wird Zeit fürs neues Level. Und er stirbt instant. GG. Next try, best try, habe ich gehört. Oh Mann! Ey, wie steht der, Mann? Beruhig dich mal! Oh Mann! Scheiße. Oh, der Mann! Endlich bin ich weitergekommen. Endlich habe ich es geschafft. Lass mich in Ruhe. Ich will doch nur den Apfel überbringen. Lass mich in Ruhe. Nein, what the fuck, nein! Ah, das ob. So eine Scheiße, Mann. Griff da, nicht da, nicht. Ich habe wieder anderen Gegner avisiert. Oh Mann. Kann ich dort unten durchgehen? Was ist das? Ah, okay. Was wollen die da? Gehen doch auch weg. Geh doch weg. Nein! Next try, best try, am I right, guys? What the fuck, andere Richtung. Andere Richtung! Oh Mann. Jetzt bin ich endlich mal weitergekommen. Ey, nee, und jetzt bin ich wieder tot. Geil. Bitte. Ich will nur das selber schaffen. Mehr will ich nicht. Mehr will ich nicht! Bullshit, aber ohne Witz, was ist das? Was ist. Bitte stirb jetzt nicht, bitte stirb jetzt nicht. Was ist für Scheiße, aber ohne Witz. Wer du stirbst jetzt. Oh mein Gott. Bitte stirb nicht. Okay, danke für nicht. Bitte stirb nicht. Bitte stirb nicht. Okay, das ist aber scheiße. Ich bin mal weitergekommen und stirb wieder. Ja. Oh mein Gott, ich hasse das aber ohne Witz. Wer hat das aber erfunden? Bitte nicht sterben. Danke für nicht. Ach ja, das aber ist echt Bullshit. Ohne Witz. Bitte nicht sterben. Bitte nicht sterben, ich gesagt, Mann. Ja, nee, ist klar. Bitte, bitte, geh durch. Nein, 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 fuck. Okay, was ist jetzt das? What the fuck? Und wieso gehst du aber? Na, was machst du, Sonic? Was, Idiot? Und das ist. Oh, richtig gut ausgewichen. Ich schaff das jetzt sicher. Ich schaff das, ich schaff das. Ich seh's, ich schaff es. Ich schaff. Ich hab's geschafft. Ohne Witz, ich bin der King. Nice. Bitte, bitte, ich hasse das. Was soll das? Bitte schaff es, bitte schaff es. Nein, du musst weitergehen, nein. Was ist das für eine Scheiße, Mann? Ohne Witz. Wer hat die Idee gehabt, Mann? Okay, jetzt kommen wir zu einer einfachen Passage, weil da ist einfach Geduld angesagt und ein bisschen Geschicklichkeit. Ja, nee, ist klar, ist klar, ist klar, ist klar. Alles klar, GG. Was ist das? Sonic, was ist das, Mann? So eine Scheiße, wer hat das programmiert? Ohne Witz, dich finde ich. Danke für nichts. Wieso ist jedes Level eine Scheiße? Oh mein Gott. Richtiger Müll. Richtiges Müllspiel, ohne Witz. Komm, zeig, dass du etwas kannst, bitte. Fuck, Mann. Als ob. Ja, dann ist es auch mal geschafft, ohne Witz, so ein Scheiß-Level. Und der Boss hat es auch noch geschafft. Endlich ist das Scheiß fertig, Mann. Ja, voll das Scheiß-Ding, Mann. Ohne Witz, was wird das? Das ist echt der größte Witz. Und er schafft schon wieder nicht. Komm, jetzt schaffst du es. Irgendwie muss man doch so Speed machen können oder so. Das ist unmöglich. Was verlangen die von mir, Mann? Irgendwie muss es gehen. Irgendwie muss man das schaffen. Oh, the fuck. Oh, fuck. Fuck, knapp gewesen. Ah, man kann Speed geben, ja. Danke, dass mir niemand zeigt. Danke für nichts, okay. Ja, jetzt so ist es voll easy. Voll easy. So, jetzt zeig, dass du etwas kannst, Sonny. Zeig, dass du etwas. Ich hab's geschafft, endlich! Also keine Ahnung, was es ist, aber das sieht richtig scheiße aus. Und die Steuerung, Alter, was ist für eine Steuerung? Wer hat die erfunden? Was ist für eine Steuerung? Alter, was ist für eine Steuerung? Nein! Was ist das für ein Scheiß, Mann? Danke, dass du es verfehlt hast. Was hast du überhaupt, Sonic? Ohne Witz, was ist für eine Steuerung? Und niemand, niemand, niemand! So eine Scheiße, Mann. Ich muss jetzt einfach überkommen irgendwie. Und ist der gegangen, ja, Mann. Du aktivieren. Und mach mal etwas richtig. Bitte, ich will es einmal schaffen in meinem Leben. Bitte. Nice, Mann. Nice, Mann. Nice, Mann. Mach weiter so, mach weiter so. Nein, du musst. Nein, nein, nein. Weh, du schaffst, du schaffst du. Geil, Mann. Ich bin echt der Beste im Game. Ohne Witz, Mann. Ich habe doch ein bisschen im Game. Ja, Mann, ich hab's geschafft. Ich hab's grad geschafft. Ohne Witz. Richtig nice. Geh doch hoch, geh doch hoch. Du bist ein Falsch, Mann. Bitte, ich will es jetzt schaffen. Schaffen, schaffen, schaffen es. Ich schaffe es. Ohne Witz. Boah, wie knapp ist das? Ich habe die schwerste Passage im Spiel geschafft. Ich habe die schwerste Passage im Spiel geschafft. Ohne Witz. Ich glaube, da geht's weiter, oder? Nein!